Ich trinke noch schon. Du kannst anfangen. Ja, bist du konzentriert? Ja. Er muss doch eh erst trinken. Du musst doch den Kopf runternehmen. Du musst doch den Kopf runternehmen. Guck mich an. Trink was, Muschi. Wie gesagt, es geht darum, bis der erste aufgibt. Kopf, nein. Richtig runter. Oh, verdammt, ich war abgerutscht. Das ist vorbei, ist vorbei. Darf ich dich pieken? Nein, ich pieke jetzt nicht. Knie dich mal richtig auf die Couch und leg dich richtig runter. So? Genau. Weiter runter. Knie dich auf die Couch und leg dich richtig runter. Richtig runter, richtig runter. Du musst richtig runter, sonst trifft er dich nicht. Genau. Gib alles. Das war doch gar nichts. Ich hab das nur gespielt gemacht. Ja, ich auch nicht. Ich hab Pieke. Das ist regelmäßig. So. Felix, jetzt musst du noch ein bisschen höher. Okay. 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 Das ist so blöd. Ich mag die Bede. Ich mag die Bede. Nächste Runde. Nächste Runde. Nächste Runde. Nächste Runde, was hältst du denn? Was ist denn das? Vorsicht, die Couch! Ich muss heulen! Wie du jetzt? Ja, aber du sollst schlagen, nicht pieken! So Felix, Kopf runter! Oh, Gottes Willen! Ich bin gleich einer! Aber kein Zahlausschlag! Weiter geht's! Ich pieke mich! Nein, so pieken, so schlagen! Scheiße! Gib's mir wenig! Mit den 10, ja? Ja, mit den 10! Aua! Machen wir ordentlich was her! Du musst mehr Power ran! Kann ich noch ein bisschen mehr Power haben? Das musst du nicht machen! So, Marcel! Richtig mal! Oh Mann! Hahahaha! Das ist geil! Das ist geil! Das ist geil! Ich verstehe nicht! Ich kann nicht mehr... eine Sunde doch weiter schütteln. Ich bin jetzt wohl aufgeregt, wer aufgeben... Wer aufgeben... Aber du bist ja dein Lebensengenweg. Da brauchst du ja nicht mal weg. Ja. Ich verausgabe dich schon jetzt. Das kommst du gleich jetzt mal am Fernseher an. Ich hab's. Oh, Hilfe. Garantiert. Nein! Guck mal ordentlich Schwung. Ich würde auch mal so klatschen. Ich sammel dich. Mach ordentlich jetzt, Marcel. Komm. Sei kein Frosch. Ich würde pieken nur nicht. Los, Ed. Mach das klar, Marcel. Los. Mach das ordentlich. Na klar, kriegst du hin. Das ist zu mir selber wegen. Ach so. Natürlich geh ich scht, ne? Was weiß ich, wie wir das wegen. Ich habe ein kleines Bier und Po. Los. Und Marcel, kennst du schon? Marcel. Was ist das geil, Alter? Das war's. Ich hab's. Los, Marcel. Mach das jetzt erst mal fertig. Wir filmen doch alles. Danach ein, danach ein. Hallo, wir filmen. Dann, das noch eine Runde, ok? Wenn, wenn Felix dran war, dann dürft ihr einen trinken. Halt euch raus. Komm mal, mach mal. Mach mal. Los, Marcel, gib alles. Marcel, mach alles. Gib alles jetzt. Marcel, mach alles. Du bist für mich so ein kleines Baby, da kann ich gar nicht raufhauen, ey. Mach! Los, komm!